Hallo zusammen, wir sind sechs Gruppe. Ich heiße Camini Rizal Arsyad. Ich heiße Artika Sredebi. Ich heiße Nurfaida. Ich heiße Marces Miranda. Viel Spaß beim Zuschauen. Willkommen in Benteng Rotterdam. Heute werden wir eine der historischen Städten aus der Zeit des Königreichs Goa und der niederländischen Kolonialzeit erkunden. Lassen Sie uns diese Reise beginnen. Herzlich willkommen meine Freunde. Ich freue mich sehr, heute hier zu sein. Ich möchte euch eine Geschichte über einen besonderen Ort in Makassar erzählen. Wenn man dieses Fort von oben sieht es aus wie eine große Schildkröte, die zum Strand von Losari schwimmt. Warum eine Schildkröte? Für das Königreich Goa Talo war die Schildkröte ein Symbol für Stärke. Eine Schildkröte kann an Land und im Wasser leben. Und das Wichtigste ist, eine Schildkröte geht niemals zurück. Sie geht immer nur nach vorne. Das war der Geist der Menschen in Makassar. Aber in diesem Schildkrötenpanzer gibt es 13 wichtige Gebäude. Lasst uns diese Gebäude zusammen ansehen. Jetzt gehen wir hinein und auf der linken Seite gibt es Gebäude B, Gebäude C und das Lagaligo Museum. Auf der rechten Seite gibt es Gebäude O, Gebäude N und das Lagaligo Museum. In der niederländischen Kolonialzeit war Gebäude B ein Büro der Reinigung und Verwaltung. Einige Räume wurden auch für wichtige Dokumente und Waffen der Soldaten genutzt. Heute wird Gebäude B als Büro und zum Schutz der Kultur im Fort Rotterdam verwendet. Dort finden auch kulturelle Aktivitäten und Bildungsprogramme statt, die das Museum unterstützen. Während der niederländischen Kolonialzeit wurde Gebäude C als Kaserne oder Wohnort für Soldaten und VOC-Mitarbeiter genutzt. Einige Teile des Gebäudes wurden außerdem für logistische Aktivitäten und zur Lagerung des Bedarfs der Festung verwendet. Bei der Gebäude 1 bis 5. Gebäude 1, früher war das die Verwaltung. Hier haben die Niederländer alle Dokumente geschrieben. Gebäude 2. Heute ist hier das Museum Lagaligo. Früher war es ein Lager für Lebensmittel. Jetzt zeigt es die alte Geschichte von Sulawesi. Gebäude 3, 4 und 5. Das sind Lagergebäude. Früher waren sie Lager für Gewürze und Waffen. Die Mauern sind sehr dick, damit es drinnen kühl bleiben und die Gewürze nicht kaputt gehen. Mitte vom Forststadt ein besonderes Haus, die Kapelle oder Kirche. Dieses Gebäude sieht sehr europäisch aus. Früher haben die Soldaten und die Menschen im Fort sich gebetet. Es zeigt, dass das Fort wie eine kleine Stadt war. Jetzt gehen wir in den Süden zu den Gebäuden 10 bis 13. Das ist das schönste Gebäude im Süden. Hier gibt es Gold, traditionelle Kleidung und alte Manuskripte. Hier in Gebäude 11 und 12 hat Offiziere gewohnt. Die Fenster sind sehr groß, weil es in Makassar oft sehr heiß ist. Und Gebäude 13, das ist ein kleines Haus für die Logistik im Alltag.
Jetzt kommen wir zu einem traurigen, aber wichtigen Teil Bastion Bacan. Hier gibt es ein kleines Gebäude. Das ist das Gefängnis von Prinz Diponegoro. War ein großer Held aus Java. War hier 22 Jahre lang gefangen, bis im Jahr 1855 starb. Sein Zimmer war sehr klein und dunkel. Jetzt, das ist Kanone. Auf Indonesisch Mariam. Diese Kanone ist ein historisches Objekt im Fort Rotterdam und wurde früher zur Verteidigung genutzt. Heute dient sie als Touristenattraktion und Lernobjekt über die Geschichte. Gebäude J ist eines der historischen Gebäude im Fort Rotterdam. Früher wurde es als Lager genutzt. Heute dient es als Bildungssport und Teil des kulturellen Erbes. Ich bin jetzt im Gebäude K in Benten Rotterdam. Komm! Dieses Gebäude ist ein historisches Bauwerk aus der Kolonialzeit und wird heute als Kulturerbe erhalten. In Benten Rotterdam war ursprünglich zwei Stocke, aber heute ist nur das Erdgeschoss erhalten. Früher wurde es als Gefängniszellen und Teil des Verteidigungssystems der Festung genutzt. Der Gang in Benten Rotterdam wurde als Verbindung und Kontrollweg sowie als Teil des Sicherheitssystems und für die Bewegung und Gefangenen genutzt. Während der niederländischen Kolonialzeit wurde Gebäude O als Lagerhaus für militärische Ausrüstung, Lebensmittel und logistische Bedürfnisse der Festung genutzt. Dieses Gebäude unterstützte die Verteidigungs- und Betriebsaktivitäten innerhalb von Rotterdam. Heute wird Gebäude O als Teil des Museum- und Kulturhaltungsbereichs genutzt. Einige Räume werden für Ausstellungen, Bildungsaktivitäten sowie kulturelle und Touristenaktivitäten für Rotterdam verwendet. Das Museum Lagaligo befindet sich im Komplex von Fort Rotterdam in Makassar. Das Museum ist eines der wichtigsten historischen und kulturellen Museum in Südsulawesi. Dort werden verschiedene Sammlungen wie traditionelle Kleidung, historische Gegenstände, Waffen, Manuskripte und kulturelle Erbstücke der Bugis, Makassar, Toraja und Mandar Kultur ausgestellt. Früher, während der niederländischen Kolonialzeit, wurde das Gebäude des heutigen Museums als Lagerhaus und Verwaltungsgebäude innerhalb der Festung genutzt. Einige Räume dienten auch militärischen und logistischen Zwecken zur Unterstützung der Aktivitäten in Fort Rotterdam. Fort und sehen wir eine historische Karte der Insel Sulawesi im Museum Lagaligo im Komplex von Fort Rotterdam. Diese Karte zeigt die geografische Form Sulawesi sowie wichtige Handels- und Verwaltungsgebiete in der Vergangenheit. Früher wurde die Karte von der niederländischen Kolonialregierung genutzt, um Handelswege, Kustgebiete und strategische Regionen in Sulawesi zu überwachen. Heute dient die Karte als historisches Lernmedium im Museum, Bücher,
können dadurch über die Geschichte, die geografische Entwicklung und die Bedeutung Sulawesi in der Kolonialzeit erfahren. Für den Bootsbau verwenden die Menschen in Süd-Sulawesi Ulin, Teak und Eisenholz, da sie stark und seewasserbeständig sind. Die Teile werden mit Kokosfaserseilen und Holzdübeln verbunden. Ohne Eisennägel, dieses Wissen wird seit Generationen als maritimes Erbe weitergegeben. Dieses alte Fahrrad wird im Museum Lagaligo in der Festung Rotterdam ausgestellt. Früher nutzen die Menschen es im Alltag, zum Beispiel um Waren wie Obst auf den Markt zu bringen. Das Fahrrad zeigt, wie wichtig es für den Transport und die Arbeit in Makassar war. Das Pinisi-Boot, ein traditionelles Segelschiff aus Süd-Sulawesi, insbesondere aus der Region Bulukumba. Es wird vom Volk der Konjo nach uralten Techniken ohne eiserne Nägel gebaut. Früher wurde Pinisi als Handelsschiff genutzt, das bis ins Ausland segelte, um Gewürze und Waren zu transportieren. Die Kunst des Pinisi-Schiffbaus wurde 2017 von der UNESCO als immaterielles Kulturerbe der Menschheit anerkannt. Das Lepa-Lepa ist ein traditionelles Boot der Küstenbevölkerung von Südsulawesi. Das gelbe Boot wird zum Fischen und zum Transport von Meeresprodukten genutzt. Es ist lang und schmal und hat seitliche Auslager für Stabilität auf dem Meer. Für die Bugis Makassar Fischer ist das Lepa-Lepa ein wichtiger Teil ihres Lebens und ihrer Meereskultur. Der Bootsbau erfolgt mit einfachen Werkzeugen wie Sägen, Meißeln, Macheten und Holzbohrern. Damit wird das Holz geformt und verbunden, ohne die Fasern zu beschädigen. Die Bootsbauer Pande Biseang arbeiten mit überliefertem Wissen. Ihre Handwerkskunst bestimmt die Stärke des Bootes. Das Baganboot ist ein traditionelles Fischfanggerät aus einem Holzzubau auf zwei Booten. Nach werden Lampen angebracht, um Fische anzulocken. Die Bugis Makassar Fischer fangen damit meist Sardellen, es zeigt nachhaltige, traditionelle Nutzung des Meeres. Das Bagan-Tancap ist eine Bambuskonstruktion, die im Flaschenmeer an Flussmündungen oder Flüssen aufgestellt wird. Es dient den Fischern zum Auslagen der Netze und Warten auf den Fang. Wird oftlich verwendet, um Fische anzulocken. Diese Methode ist bei den Bugis Makassar weit verbreitet. Die Küstenbevölkerung nutzt Netze, Reusen und Bambusfallen zum Fischen. Die Werkzeuge bestehen aus Rattan, Bambus und Nylonfaden. Jedes Gerät ist für bestimmte Gewässer und Fischarten gedacht. Ihr Gebrauch zeigt traditionelles Wissen zur Erhaltung des Meeres. 1, 2, 3. Zur Navigation nutzten sie Leute Kompass und Schiffsuhren zur Richtungs- und Zeitbestimmung. Die Stromkin-Lampe diente zur Beleuchtung und zum Anlocken von Fischen. Diese Werkzeuge ermöglichten sicheres Salgen von der GPS-Zeit. Sie sind auch Symbole des Bugis Makassar Handels. In der Vitrine von liegt ein alter, handgeschriebener Koran auf einem hölzernen Lesepult. Dieses heilige Buch dient als spiritueller Wegweiser und bewahrt die Lehren des Glaubens für die Gläubigen auf.
Zusammen mit der Gebetskette symbolisiert es die tiefe Tradition der Reflexion und des Gebets. Das Bild zeigt Artefakte aus dem Kyoni-rai Luwu, darunter historische Flaggen mit kalligraphischen Symbolen. Diese Gegenstände dienten als Symbole der Macht und Identität sowie der engen Verbindung zwischen Staat und Religion. Sie bewähren das Erbe einer der ältesten Zivilisationen in Süd-Sulawesi. In der Vitrine sind antike Steinstatuen und Megalithen zu sehen, die aus einer längst vergangenen Ära stammen. Diese Objekte dienten als Grabmale oder zeremonielle Denkmäler, die Vorfahren zu ehren und den Übergang in die spirituelle Welt zu markieren. In der Vitrine glänzt prächtiger Goldschmuck, darunter eine kunstvolle Krone und zeremonielle Bänder. Diese kostbaren Objekte dienten als Insignien der Macht und wurden bei königlichen Zeremonien getragen, den hohen Status und Reichtum des Adels zu zeigen. Masa Feudality. In der Altsteinzeit lebten die Menschen sehr einfach. Sie suchten Essen durch Jagen und Sammeln. Die Werkzeuge waren aus Stein und Knochen. Die Menschen zogen von einem Ort zum anderen, Essen zu finden. Fossilien und Städtwerkzeuge zeigen das Leben der früheren Menschen in Süd-Sulawesi. Das ist ein Modell von einem Bala Asung. Das ist ein traditionelles kleines Haus, umreißt oder gerade Schar zu langen, damit es trocken bleibt und Tier es nicht essen. Der Reisenbau auf den Feldern nutzt traditionelle Technologien und das Wissen der Vorfahren, die Qualität der Pflanzen und die Ernte zu verbessern. Die Bauern verwenden auch heute noch verschiedene traditionelle Werkzeuge für die Pflege der Reispflanzen. Dazu gehören die Hecke für die Bewässerung und Feldwege, eine lange Machete für hohes Gras, ein kleines Messer für Unkraut sowie das Werkzeug Pasero Anago, Schädlinge von den Pflanzen zu vertreiben. Dieses Gerät wird verwendet, die Reisehülse mechanisch vom Reiskorn zu trennen. In dieser Vitrine sehen wir Gegenstände für Geburtsrituale wie ein Steingutgefäß, Keramikteller und Silberschale. Diese Dinge werden benutzt, das Neugeborene willkommen zu heißen und traditionelle Gebete zu begleiten. Dieses Kleid, genannt Baju Bodo, hat verschiedene Farben, die das Alter der Trägerin zeigen. Rosa für kleine Menschen unter 10 Jahren, Rot für Teenager oder junge Frauen zwischen 10 und 14 Jahren, Dunkelrot für erwachsene Frauen, Lila für Witwen und Grün Spazil für Frauen aus dem Adel. In Süd-Sulawesi spielen Musikinstrumente bis heute eine wichtige Rolle bei traditionellen Festen wie Hochzeiten, Geburten oder Beschneidungen. Instrumente wie Floten, Trommeln, Kecapi, Sesungriuh, Anabacing und Kancing begleiten diese feierlichen Zeremonien der Menschen und des Adels in den ländlichen Regionen. Buset, lancar banget tuh ngomong. Hinter mir sehen Sie das Lamming. Das ist ein traditioneller Hochzeitaltar aus der Region Bugis Makassar. Besteht aus einem schön geschmückten Bett und vielen Bosara. Das sind Behälter für Essen, die zeigen, dass Gäste willkommen sind. Dieser Ort ist ein Ehrenplatz für das Brautpaar. Symbolisiert einen hohen sozialen Status und Beginn eines neuen Lebens.
In Toraya werden die Verstorbenen in Liang beigesetzt, wobei die Särge den sozialen Status widerspiegeln. Liang City, einfacher Gräser in Felsspalten für die untere Schicht. Liang Toke, Hengede, quadratische Stärke für die Mittelschicht. Erong, Holzsäge in Form von Buffel für die Hochhade oder Boten für Dorfgründer. Die traditionelle Architektur der Toraja umfasst das Tongkonan oder Wohnhaus und den Alan oder Reisspeicher. Es gibt verschiedene Arten von Tongkonan je nach Funktion. Tongkonan Layuk, Ort für die Festlegung von Stammesregeln. Tongkonan Pekaindoran, Zentrum der traditionellen Verwaltung. Tongkonan Batu Ariri, Dien der Pflege des Familienerbes. Tongkonan Pak Rapuan, Häuser für Familien mit niedrigerem sozialen Status. Diese Sammlung zeigt traditionelle Webstühle namens Gedokan. Zu den wichtigsten Textilien gehören Tenun Gambaran, wird in der Region Bulukumba als Leichheizung verwendet. Tenun Paruki, Toraja, Einbau Wollgewebe mit Toraja-Motiven wie Buffel oder Tedong und Hauser oder Tongkonan. Sarung Sereta Curek, ein typischer Bugis Makassar, Muster mit großen oder Laba und kleine Karos oder Ren. Die Bedeutung der traditionellen Waffen wie folgt zusammenfassen. Kulturelle Identitas für die Stamme der Bugis und Makassar ist der Badi, ein traditioneller Dolch, ein unversichtbares Symbol der Männlichkeit und Identitas. Die Meisterschmieder, die Waffen werden vor spezialisierten Schmieden hergestellt, die als Pandra-Besi oder Pak Dede Besi bekannt sind und denen auf spirituelle Kräfte zugeschrieben werden. Symbolik und Handwerk, Merkmale wie die Näserung des Einses oder Pamor sind nicht nur dekorativ, sondern tragen tiefe symbolische Bedeutungen. Funktion dieser Waffen dienen verschiedenen Zwecken als Mittel zur Selbstverteidigung, als Alltagswerkzeug, als Kollegen, Insekt oder für die Jagd. Traditionelle Bugishäuser werden nach dem sozialen Status in 3 Typen unterteilt. Die Soraya oder Balak Lompoa sind große Adeles-Palaste mit 7 Dachbänden, während die Saupitik oder Terata kleinere Häuser ohne spezielle Strukturen sind. Für die normale Bevölkerung gibt es das Bola oder Balak. Dieses Städtenhaus hat 3 Bereiche. Die obere Eleiner Rakyang dient als Speicher für Lebensmittel. Die mittlere Ebene als Bola ist der Wohnraum mit Küche und die untere Ebene oder Awasau unter dem Haus wird für Geräte und Tiere genutzt. Der Handel in Indonesien existiert schon seit dem Sriwijaya-Reich. In Süd-Sulawesi wuchs der Handel besonders stark mit der Ankunft des Islam. Ein Beweis dafür ist die goldene Dinare-Währung, die während der Herrschaft von Sultan Hasanuddin genutzt wurde. Außerdem zeigen Funde von älterer Keramik aus China, Thailand, Europa, Vietnam und Japan, dass es damals schon große internationale und politische Beziehungen gab. Diese Sammlung ist ein Erbe des Konigreichs und zeigt die Größe und Kultur des damaligen Königreichs. Gegenstände wie goldene Scherben, königliche Kleidung und Keris wurden als Symbol von Ehre, Macht und Schutz des Königs verwendet. Diese Hinterlassenschaften zeigen auf die Fähigkeiten der Gesellschaft von Bonne in der Herstellung von wertvollem Schmuck und traditionellen Waffen. In der Jugendsteinzeit wohnten die Menschen fest an einem Ort. Sie jagten nicht mehr nur, sondern machten Landwirtschaft und hielten Tiere. Ihre Städtwerkzeuge
waren besser und feiner. In dieser Zeit machten die Menschen auch Töpfer, Waren, Schmucks und einfache Kleidung. Was den Beginn einer Kulturzeit. Die Megalithic-Kultur oder tradisi Megalithic in dieser Zeit wollten die Menschen große Denkmäler ausstellen, um ihre Vorfahren und Güter zu ehren. Die Gesellschaft glaubte an ein Leben nach dem Tod. Sie bauten große Steingräser und Menhire als Symbole für ihren Glauben. Das zeigt, dass ihr soziales und kulturelles Leben schon sehr entwickelt war. Dieses Gebäude erzählen die Geschichte von Makassar, von den Königen bis heute. Die Schildkröte erinnern uns daran, wir immer mutig sein müssen. Ohne diese Geschichten sind die Gebäude nur alte Steine. Aber durch das Museum Lagaligo bleibt die Geschichte lebendig. Wir müssen diese Geschichte schützen. Vielen Dank fürs Zuschauen.